hallo leute ich hatte gottes segen und wahnsinniges glück in der rizzi brücke in letzter sekunde ich habe das erste hagelkorn gesehen dann konnte ich mich retten unter eine garage die ein dach hatte auf der gegenüberliegenden straßenseite ich hatte gottes glück und gottes segen vater unser gelobter jesu christi in ewigkeit armen sieht selbst so so Vielen Dank. Vielen Dank. Gott sei Dank. In letzter Sekunde. In last second. In last second. I was a holy, holy, holy dach. Holy dach in last second. Thanks God. Amen.